Ja, das kostet viel Energie, so viel reden, gell? Ja. Hast du? Ja. Oh ja. Oh. So fein. Ja, ja, du bist immer toller. Je mehr du übst, ja. Ja, je mehr du übst, wird es immer mehr gehen. Gell? Und so laut schon. Das war vor 2 Wochen noch gar nicht. Nee. Ja? Ah, weißt du? Noch ein bisschen wechseln. Ja. Ja. Genau. Ja. Und gestern sind wir noch. Ja, ja, genau. Weiter. Ja. Gestern sind wir so viel Fahrrad gefahren, ne? Oh, super. So eine kleine Maus auf dem Fahrrad. Ja. Ja. Ah, toll. Ah, so fein. Ja. Ah, toll. Ah, ja. Ah, toll. Ah, du bist ja eine. Ah, super. Ah, toll. Ja. Ah, da kommt ja was raus bei dir. Ah, das ist aber fein. Da freue ich mich aber. Ah, super. Ah, toll, ja. Ah, so toll. Ah, ja, gut. Ah, du kannst schon Sachen erzählen. Das ist ja eine Sache, du. Ai, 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 ai. Ja. Ja, mein Spaziermausi. Gib mal einen Kuss. Ja, Spazierle. So fein.